stupid amounts. Ayy, hop in a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Yeah, I'm getting stupid amounts. Ayy, so much that I'm losing accounts. Ayy, I'm a young boss in my state, yeah, so I gotta stay in my town. Ayy, I think I'm staying around. Ayy, what is they talking about? Ayy, they know I've been in the lab, yeah. Bro, why they all going out? Ayy, I got the money, it's inside. They wanna ask why I been why. In 2018, they still hate it. I see them now, they all switch sides. I told them all that I been fly. There ain't no faking on this side. They try to give me a small deal. I need big bills, I'm a big guy. Hop in a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Ayy, hop in a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Ayy, hop in a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Ayy, hop in a whip and I'm out. I need so much I can't count. Oh, and I don't need no college, cause I'm getting stupid amounts. Ayy, I'm making stupid amounts. The shit is annoying to count. I hired a dude just to count. And he don't make no mistakes, yeah. I live my life, had a suitcase, yeah. Smoking on a bouquet. Ja, Grüße Gemüse, ich bin Lasse, ich komme aus der Lutherstadt Wittenberg und heute wollte ich euch mein Moped vorstellen. Wir sind hier schön in Stralsund, Wetter spielt mit und ich habe richtig Bock. Also so wie das ist, wenn man in einer Kleinstadt wohnt, macht man halt mit 16 seinen Moped-Führerschein. Ja, also ich habe 2012 das Moped bekommen, da war ich 15 Jahre alt von meinen Eltern und 2012 war das so voll der Hype von diesen Street Fighter Optik. So, und das war voll das Klischee, also der Obergurt, der Rahmengurt da oben war hochgebogen, ganz kurzes Schutzblech dran und so eine komische Lampe vorne dran, so richtig Street Fighter mäßig, fand ich damals total geil, musste ich unbedingt haben. Ja, dann habe ich dann meinen Führerschein gemacht, bin dann so gefahren. Tatsächlich hat das ganze Thema richtig angefangen mit einem guten Freund von mir in der Schule. Mein Sitznachbar quasi, der hatte eine Schwalbe gehabt und dann ging das immer los, wer hat das schnellere Moped. Ja, und dementsprechend ging dann die Palette los, mal geguckt, 50 Kubik, 2 Kanal, 4 Kanal, 60 Kubik, 2 Kanal, 4 Kanal, 70 Kubik. Und so immer die Palette hoch und hoch und hoch. Ja, irgendwann hat mir diese ganze Street Fighter Optik nicht mehr so gefallen. Dann habe ich angefangen, das so ein bisschen zu zerlegen und umzumodeln. Die hatte so eine Monsteraufkleber gehabt und ich schicke dir dann ein paar Bilder, das sah echt fürchterlich aus. Aber damals war das so halt voll cool. Irgendwann hat es mir halt nicht so gefallen und ich habe mit 16 gleich den Motorradführerschein gemacht und habe dann mir eine 150er ETZ gekauft und habe die dann quasi als Alltagsmotorrad gehabt zum zur Schule fahren und so rumfahren und habe dann das Moped quasi wirklich rein nur noch als Spaß gehabt. Ja, gesagt, getan, dann kamen die ersten Treffen. Dann waren wir das erste Mal 2013, 14 waren wir das erste Mal in Zwickau zum Simson-Treffen. Vollkommen gehypt gewesen, war richtig cool und eine riesen Clique, dann wieder zurück. Dann kam der erste große Umbaustep. Ich hatte damals einen 100 Kubik Motor gehabt, von einem Kumpel abgekauft, komplett fertig. Der hatte, irgendwas um die 12 PS. 2015 waren wir auf dem Harzring gewesen, auch nochmal Simson-Treffen Zwickau mitgenommen. Danach das erste Mal auf dem Harzring gefahren, auch in meiner Gruppe. Hat auch einen Heidenspaß gemacht. Und da kam dann die Liebe zum Streckefahren und generell. Und da habe ich dann gesagt, gut, okay, all die Jahre bist jetzt das Moped gefahren. Optisch sah es halt nach wie vor in diesem Street Fighter Optik aus. Also halt immer noch Obergurt hochgezogen, diese komische Maske. Aber es war halt dann schon Motor umgebaut. Und ich habe halt immer nur auf die inneren Werte gelegt und die Optik war mir eigentlich egal. Da ist der Lack abgeplatzt, war scheißegal, Hauptsache es fährt schnell. Das war eigentlich so damals das Ding. Ja, und nach dem Harzregen ist mir die Schaltung um die Ohren geflogen bei dem 100 Kubik Motor. Und dann habe ich gesagt, gut, okay, Schnauze voll, jetzt zerlegen wir es. Und dann habe ich das Moped in einer Freitagabend Bieraktion komplett zerlegt. Und dann war da nur noch eine große Kiste mit Kram und Rahmen und Schrauben drin. Und dann habe ich gesagt, gut, okay, und jetzt machen wir das einmal alles in ordentlich. Ja, aus meiner Gruppe, wo ich da damals auf dem Harzring mit war, war einer, der hatte den Motor verbaut gehabt, den habe ich so gekauft. Das ist ein 77 Kubik Polini-Zylinder drauf, haben wir mal gemessen, hat 18 PS. Und er ist den gefahren, Grüße an Alex, der hatte damals auch ein geiles Moped, also so ein Ur-Crosssitzer-Design, kann ich auch mal ein Bild zeigen, war echt geil aus. Und der hat den komplett zerschrotet. Der hatte den Klemmer gehabt, der hat den komplett zerwichst. Und dann habe ich den kaputt, wie er war, weil ich das so geil fand und wollte was total Krankes haben, habe ich gesagt, geil, kaufe ich dir ab. Aber nur unter der Voraussetzung, dass der Motor wieder läuft.
So. Und in der Zeit, wo ich quasi das Moped aufgebaut habe, hat er angefangen, den Motor zu revidieren. Gesagt, getan, dann lag das Ding erstmal ein halbes Jahr zerlegt in der Garage rum. Dann habe ich mir erstmal Gedanken gemacht, gut, was willst du für ein Konzept machen, was willst du überhaupt machen, wie geht das überhaupt weiter? Zeitweise noch mal so die Lust verloren, weil dann siehst du nur den Haufen und denkst du so, ach scheiße, jetzt hast du auch nicht so Bock. Und naja, wie das halt so ist. Ja, und dann irgendwann dann doch entschlossen, wieder anzufangen. Und dann gingen die Rahmenteile alle zum Pulvern. Und dann war halt klar, okay, wir gehen in Richtung Originaloptik, so weit wie es geht, aber halt mit diesem fetten Vakuum. Ja, gesagt, getan. Die ganzen Teile bestellt. Der Lack ist original DDR-rot. Also alle Teile, die verbaut sind, zum Beispiel die Lampe, das Schutzblech, die Blinker, das Rücklicht, das sind alles original DDR-Teile. Die habe ich mir alle zusammengesucht. Die Farbe zum Beispiel, der Lack habe ich von einem Opa gekauft. Der hat in einem Dorf neben mir hat er so einen Scheunenverkauf gemacht und hatte 5 Dosen original roten Lack stehen. Dann habe ich den abgekauft, habe mich gefreut wie ein Schnitzel und das war dann die Farbe. Ich habe dann auch einen guten Freund kennengelernt, Chris. Der hat mir das Teil lackiert und der hat mir auch geholfen, wo es dann anfing mit Kabelbaum legen, alles verkabeln, anschließen, das Ding abstimmen. Mit Kevin zusammen, das ging dann alles so in eine Richtung. Und Ziel war dann 2016 Simson-Treffen Zwickau. Das war das Ziel. Quasi im Winter angefangen, ich glaube im Juli ist das Treffen gewesen. Und tatsächlich 3 Tage bevor es dann losging, war das fertig. Wirklich auf den letzten Pfiff. Ja, es hat halt viel gefehlt. Ne? Also ich habe noch nie eine Kastenschwinge verbaut, das Ritzel, das hat da nicht gepasst und dort nicht gepasst. Und immer bestellt und bestellt und bestellt. Und irgendwann hat das dann alles funktioniert und 3 Tage vorher war es dann fertig. Dann bin ich dann 2 Tage bei mir die Straße hoch und runter gefahren, habe den Motor ein bisschen eingefahren, weil der lief ja auch 0. Ja, gesagt, getan, das Ding in Hänger, Abmarsch. Dann nach Zwickau gefahren. Ich weiß nicht, jeder, der da schon mal war, weiß, dass man da nicht so viel zum Fahren kommt, wenn einem das Moped wirklich lieb ist. Und dann haben wir es dann nur hingestellt und kam mega viel, die das halt cool fanden. Und einen Monat später sind wir dann auf den Harzring gefahren. Und da war dann die erste richtige Belastungsprobe. Und da bin ich dann halt richtig schön den ganzen Tag hin und her, bis ich mich dann einmal bitterböse gelegt habe. Also das Moped geht echt biestig. Es ist ein kurzes 5-Gang-Getriebe verbaut. Das ist sehr kurz übersetzt. Kommst auf der Kran vielleicht zu 90 oder so. Ich bin halt vorher schon viel gefahren, aber das war halt auch schon echt eine andere Hausnummer. Ja, und dann war die Strecke noch so ein bisschen nass und der Übermut und mit meinem Kumpel dann immer hin und her. Das war übrigens immer noch mein Schulkumpel, mit dem ging all die Jahre diese Steps weiter. Der hat dann zeitweise einen Spatz gehabt mit 90 Kubik, den haben wir dann nebenbei aufgebaut und dann haben wir es uns da immer gegeben auf der Strecke. Ja, und mit den Reifen bin ich dann, wo sie heiß waren, einmal auf so einen nassen Streifen gekommen und dann hat es mich die Reihe nach lang gelegt. Da war natürlich das Geschrei erstmal kurz groß. Ja, Gott sei Dank war nicht viel kaputt. Ja, das war eigentlich das letzte Mal, dass ich sie dann richtig artgerecht bewegt habe. Dann stand sie tatsächlich 2 Jahre lang bei mir im Haus, oben auf dem Flocati im Wohnzimmer. Und wie es halt so ist, dann kommen andere Themen, Freundin, Autotuning. Alle meine Kumpels haben dann die Mopeds in die Ecke gestellt, dann kam so das nächste Thema. Tatsächlich stand es dann 2 Jahre, dann gab es mal eine Ausschreibung bei Facebook, dass das Fahrzeugmuseum Chemnitz Exponate sucht für eine Sonderausstellung. Und dann dachte ich mir, Mensch, das wäre ja cool, wenn das mal ein paar mehr Leute sehen, als ich nur immer im Wohnzimmer. Und dann habe ich mich da beworben und nicht mal eine Stunde später hat mich der Chef von dem Museum angerufen und war vollauf begeistert, dass er unbedingt das Moped haben möchte in seiner Ausstellung, weil er das noch nie zuvor gesehen hat. Und das fand er so klasse. Ja, gesagt, getan, das Ding im Bus gefahren, nach Chemnitz dann hingestellt, dann stand es ein Jahr da im Museum. Dieses Jahr im Februar habe ich es abgeholt und hatte das schon den nächsten Termin gehabt, dann Corona jetzt natürlich nicht. Da hat das Verkehrsmuseum Dresden sich gemeldet, beziehungsweise habe ich da mit jemandem gesprochen. Und da sollte es ja eigentlich jetzt als nächstes hin, als Exponat. Und dadurch, dass jetzt nun aber Corona kam, wurde die Ausstellung verschoben und auf nächstes Jahr. Ja, und dann stand erstmal eine Garage und dann dachte ich mir auch, naja, so letzte Woche eigentlich, könnte man ja mal wieder raushören. Und dann mein Kumpel Chris geschrieben, Mensch, hier, wie sieht's aus, hast du mal kurz Zeit? Und dann haben wir den Vergaser sauber gemacht und tatsächlich beim ersten Kick-Puff, Moped lief. War cool, einmal auf den Hänger gestellt, bei uns ins nächste Dorf gefahren, ins Gewerbegebiet und dann bin ich da mal so 3-mal hin und her gefahren, habe wieder den Spaß meines Lebens gehabt, weil über die Jahre hat man das so, gut, es steht halt da und es sieht schön aus, aber dieses Gefühl war halt wieder voll weg und das war so wie am ersten Tag. Und ich habe mich gefreut wie so ein Schnitzel und habe dann eine Insta-Story gemacht und habe euch dann drauf verlinkt. Einfach nur aus Jux, weil ich dachte, ach, ich gucke mal eure Videos, dann wäre ja schon cool, ne? Ja, ich glaube, so am nächsten Morgen gucke ich aufs Handy und dann habe ich eine Nachricht gekriegt, dachte, ja, ist ja ein Witz, jetzt schreibt er mir da wirklich. So, und dann gesagt, getan, immer so ein bisschen Kontakt gehabt und dann auf einmal hieß es, ja, dann komm mal her. Ja, und ich bin relativ spontan, das hat alles geklappt und heute sitze ich hier und habe mein Schätzchen mit. Ich habe es viele Jahre, es hat viele Steps gemacht. Zwischenzeitlich hatte ich noch mal einen Star gehabt, den habe ich auch als Scheunenfund quasi aus einer Garage geholt von einem alten Opa.
für eine Kiste Bier oder was, ich weiß es nicht mehr, es war nichts. Den komplett aufgebaut, hab den leider zersägt, hatte leider einen Unfall mit gehabt nach 3 Monaten, also 3 Monate gebaut, 1 Monat gefahren, dann kam der Unfall. Ja, und dann hatte ich dann diese wunderschönen Weißwandreifen und da dachte ich mir, Mensch, die Reifen passen auch gut zu dem Konzept, dann habe ich die da drauf gemacht. Ja, und so ging das halt los. Ne? Und dann war es fertig, irgendwann. Motortechnisch, das war ursprünglich, der Block ist ein 70 Kubik Motor. Das ist ein Polini-Zylinder, 77 Kubik, der wurde aufgedreht komplett. Da ist ein 24er Mikuni-Vergaser dran mit einer 145er Hauptdüse. Das Ding war dann quasi wirklich gebaut nur noch für den Harzring und eine halbe Stunde fahren war der Tank leer. Also ich habe mich noch echt erschrocken, aber das ging dann noch recht flott. Ja, es ist ein kurzes 5-Gang-Getriebe verbaut, sehr, sehr kurz übersetzt. Ich habe nur vorne einen 13er Ritze drauf, aber halt wirklich für Strecke fahren ist es echt perfekt. Ja, der Kühler ist, so genau kann ich das gar nicht sagen. Ich habe den ja so gekauft, den Motor an sich. Ich weiß nicht, ich glaube der Kühler ist von einem alten Polo oder Corsa oder was. Ich weiß nicht, woher er den hat. Auf jeden Fall passt das ganz gut rein, auch mit dem Ausgleichsbehälter, mit den Streben, was wir hier so gebaut haben. Das reicht doch tatsächlich mit der Luft, also der Fahrtwind kühlt da echt gut runter. Der Auspuff ist Eigenbau, ist nach unten gebaut, dass du halt wirklich die Kurven gut fahren kannst, dass du nirgendwo mit dem Auspuff aufsetzt, allerdings mit dem Fußbremshebel. Aber gut, das ist halt so. Ja, die Reifen sind Savas mit Weißwand, so eine relativ weiche Mischung, fast schon eine Art so Semi-Slick-mäßig, sowas in der Art, was man halt noch so kriegt auf straßenmäßig. Fährt sich richtig gut, bin ich top zufrieden. Ja, alles funktioniert, Blinker, Licht, Hupe. Bremse, also die Gabel vorne ist eine RG80-Gabel von der Suzuki. Ja, Suzuki RG80-Gabel mit einem Aprilia-Sattel. Das habe ich tatsächlich gesehen bei eBay Kleinanzeigen, hat das einer komplett als Set verkauft. Fand ich geil, musste ich haben. Hab den gut runtergehandelt. Ja, leider durch die Standzeit ein bisschen Schönheitsmacken, aber gut, ein bisschen Patina tut der Sache auch nicht schlecht. Und es war halt nie ein Showmoped. Also ich habe das wirklich schon ordentlich aufgebaut, aber es war nie Show und Schein, weil dafür fahre ich viel zu gerne und dafür muss das einfach funktionieren. Der Endschalldämpfer ist von Langtuning, die kannst du ja bestellen, das sind ja diese universalen. Fand ich cool mit der Carbonoptik, das passt ganz gut. Ja, Zündung ist eine Vape-Zündung drin. Das war tatsächlich das erste, was ich mir damals mit 15 gekauft habe. Das erste, was eingebaut wurde und die Vape-Zündung hat alles überlebt. Jeden Scheiß war die Zündung drin und sie hat wirklich alles mitgemacht. 60 Kubik, 70 Kubik, 100 Kubik. Zwischenzeitlich, ich glaube, 85 hatte ich glaube auch mal zwischenzeitlich gehabt. Und jetzt die macht alles mit. Top. Kann ich wirklich nur empfehlen. Wasserpumpe ist auch in so einem Kit. War schon so komplett mit dran, fertig. Kann man aber auch kaufen. Jetzt habe ich schon gesehen, dass es gibt ja mittlerweile schon Kits, die du komplett so kaufen kannst auf Wake. Machen ja mittlerweile auch viele, ist ja nicht mehr so was Besonderes. Hinten MS50 Ritzel dran, anderen Mitnehmer, andere Bremsbeläge. Tatsächlich nur vorne auf Scheibenbremse gebaut, weil das reicht eigentlich vollkommen aus. Zwischenzeitlich habe ich mich echt mal erschrocken. Ich hatte dann schön das Schutzblech neu lackiert gehabt, schön mit der Strebe. Habe mich gefreut, dass ich das gekriegt habe. Fahre das erste Mal auf den Harzring. Nach 3 Runden fahre ich runter, habe hier eine riesen Delle drin gehabt, weil die so stark eingefedert hat, dass ich mir den Kühler auf das Schutzblech geklappt habe. Ich bin natürlich leicht geärgert, aber gut, das ist halt so. Tacho ist dran, bis 140. Das ist so eine Koso-Armatur mit Temperaturanzeige und Drehzahlmesser. Drehzahlmesser ist noch nicht. Heute habe ich mir immer mal vorgenommen, den noch ranzumachen, habe ich aber nie gemacht. Aber ja, ist ja auch egal. Geht auch so. Ja, die Ventilkappen habe ich von meinem Kumpel damals geschenkt gekriegt. Diese Handgranaten fand ich eigentlich auch ganz cool. Das sind so eine kleinen Gimmicks. Ja, ein paar Sticker sind dran, wie zum Beispiel Hashtag Pipan. Das haben wir das erste Jahr in Zwickau habe ich mir den gekauft. Dann dachten wir eigentlich, das ist echt ein cooler Name für das Moped. Und seitdem ist er da dran. Am Herzkasten hast du noch diesen Benzin im Blut-Aufkleber dran. Das beschreibt eigentlich auch meine Jugend. Das habe ich mir tatsächlich auf die Wade tätowieren lassen. Also wenn ihr das sehen wollt, falls das jemand interessiert. Ist tatsächlich dran. Also das habe ich mir eigentlich auch so gemacht, so halt diese ganze Zeit, wenn man halt überlegt, wo das herkommt, wie das angefangen hat, halt mit 15 angefangen zu schrauben und wirklich über die vielen Jahre Leute kennengelernt in meinem Freundeskreis und wir haben alle immer mitgezogen, immer größer, immer schneller, immer krasser. Finanziert habe ich mir das eigentlich auch viel, also wir hatten zum Beispiel, ich bin Schiffer, ich arbeite auf einem Schiff, ich habe Binnenschiffer gelernt. Und wir hatten immer ausländische Angestellte gehabt und dann hat man zum Beispiel mal einen Matrosen gehabt, der kam aus Tschechien. Und dann bin ich mit dem Transporter nach Tschechien gefahren, nach Prag. Da hat er mir 3 Mopeds zusammengesucht. Dafür habe ich insgesamt 200 € bezahlt. Die hatten ein deutsches Typenschnitt gehabt, den mit nach Deutschland genommen, habe die für 600 € wieder verkauft. Heutzutage natürlich undenkbar, aber damals waren die Preise noch ein bisschen mehr realistisch, wenn man es mal so sieht. Ja, jetzt kann man sich ja nur in den Kopf fassen, was heutzutage, weiß nicht, was manche Leute für Moped haben wollen, da hätte ich früher nicht mal 1000 € für bezahlt, da würde er 2 haben. Aber gut, so ändern sich halt die Zeiten. Und so habe ich mir das halt immer finanziert. Warum halt auch für Kumpels geschraubt. Tatsächlich möchte ich echt riesen Danke sagen an Lukas, damals, der mit mir wirklich in der Schule angefangen hat. An Chris, der da echt auch seinen riesen Teil mit hat. Und ohne Chris wäre das auch nicht so fertig geworden, weil er hat dann wirklich angefangen, den Kabelbaum zu ziehen, da zu gucken, wie geht man daran mit dem Temperaturfühler, weil so Elektrik ist nicht so ganz meins. Und ja, meine Freundin, die das natürlich mitmacht, diesen ganzen Scheiß und dieses ganze Hobby, wobei jetzt die letzten Jahre wirklich sehr ruhig geworden ist. Aber ich habe mich echt wieder
richtig neu verliebt in das Ding. Und wie gesagt, man unterschätzt das so, wenn das so 3 Jahre steht und man läuft dann nur dran vorbei als Staubfänger und dann poliert man mal ein bisschen und denkt, ach ja, das war so eine schöne Zeit. Und dann machst du mal den Arsch hoch und fährst mal wieder eine Runde und ich sag, scheiße, das geht ja echt gut vorwärts. Ne? Wie gesagt, letztes Wochenende rausgeholt. Meine Freundin war da gewesen und ein anderer Kumpel, ich gesagt, willst du mal fahren? Ja, klar. Und der sich drauf gesetzt, der sagt, ach du Scheiße, das ist ja Endgegner. Ich sag, ja, Kacke, ne? Das ist halt echt. Es gibt natürlich weitaus krassere Mopeds, die, weiß ich, 20, 25, 30 PS haben. Mit meinen 18 PS bin ich da echt zufrieden, so wie es ist. Ich brauche auch nicht mehr, weil so wie es ist fahrbar, es macht unwahrscheinlich viel Spaß, es ist haltbar, es fährt. 2016 ist es jetzt so, wie es ist, also seit 4 Jahren habe ich es jetzt so. Einmal Harzring, einmal Zwickau und dann so noch ein bisschen Straße und halt die Museumtritt. Ja, Museum war halt auch eine geile Erfahrung. Halt. Das schiebst du halt das Ding da rein und denkst dir so, oh geil, da steht ein Moped, alles tipptopp original. Und dann komme ich da als Fuscher um die Ecke, als Tuner. Und dann kommt da so ein Opa, der eine Opa beflucht dich und sagt, was hast du nur gemacht mit dem schönen Moped? Und der andere sagt, ja, sowas habe ich ja auch noch nie gesehen. Das ist halt cool. Ich bin gestern 4,5 Stunden hierher gefahren auf der Autobahn, waren 5 Autos, die neben mir gefahren sind, Daumen hoch gemacht haben, Bilder gemacht haben, weitergefahren. Also das ist halt eine coole Sache. Ja, siehst du, schau lustig am Auch. Sieht schön aus, ne? Ist gut, ne? Einwandfrei. Wie finden Sie das Moped? Ich habe jahrelang eine Schwalbe gefahren. Hatte ich auch mal gehabt tatsächlich. In Nürnberg. Ein super geiles Ding, nur der Vergaser war scheiße. Da musste man mal, gab es einen anderen Vergaser ja. Und dann lief das Ding einwandfrei, alle anderen verpresst. Der läuft auch gut. Ja. Ja, der S50 ist auch cool. Da steht er top da. Der steht top da. Ja. Vielen Dank. Tauschen, könnt ihr tauschen, oder? Bitte? Garderobenstände? Ja, sofort. Gibt zwar Ärger mit meiner Frau, aber... Ja, die Frauen sehen da immer so ein bisschen... Aber den Garderobenständer kann ich danach normal erwerben. Das gibt's nur einmal, das ja, genau. Habt ihr was gemacht dran oder ist das original? Nee, original ist da nicht mehr viel, außer die Optik. Genau, es schaut ziemlich anders. Ja, okay, alles klar. Hoffentlich habe ich in der Spiegel. Also original haben die 3,5 PS und der ist 18. Also ich bin tatsächlich nur 3-mal wirklich mal so richtig Straße gefahren mit Moped-Kennzeichen dran. Ich wollte es mal tatsächlich, ursprünglich die Sache war, wir machen es tüffig. Dann habe ich mir den Spaß mal gemacht, bin damit mal zum TÜV gefahren. Den TÜV-Prüfer sind alle Augen rausgefallen, hat den Auspuff gesehen, hat den Motor gesehen und hat gesagt, du, also müssen wir nicht drüber weiterreden. Klar, man könnte vielleicht mit einer Einzelabnahme und hin und her und dies und das, aber das waren dann auch Kosten. Und ich habe ein Motorrad, damit fahre ich, wenn ich fahren will. Da mache ich mir keine Platte und das ist einfach Spaß und das ist gut so, wie es ist. Ja, ich hoffe, euch gefällt es. Das ist meine Jugend. Das ist meine komplette Jugend quasi in einem Projekt. Wichtig war mir halt auch, dass es wirklich alles, also der Rahmen ist halt wirklich der, den ich damals gekriegt habe. Klar, also viele Teile sind gekommen, viele Teile sind gegangen. Aber an sich ist es halt immer noch dasselbe Moped und zeitweise habe ich auch mal überlegt, es zu verkaufen. Irgendwann sagt man sich ja so, ach naja, so ein bisschen Geld wäre ja auch mal schön und mal so neue Projekte. Ja, übers Herz gekriegt habe ich es nie. Und viele meiner Kumpels haben ihre Mopeds verkauft und heulen sich jetzt aus, ach scheiße, hätte ich es mal behalten, dies, das, wenn du so siehst, was manche dann noch draus machen. Und ich glaube, ich krieg's auch nicht übers Herz und das würde mir eh keiner zahlen, was ich dafür haben will. Ja, wenn es euch gefallen hat, liked das Video, teilt, abonniert. Ich bin auch bloß, ich hätte nie gedacht, dass ich hier heute sitze. Ich gucke den Kanal selber schon seit Anfang an. Ich finde es cool, was die Jungs machen und habe mir echt nie vorgestellt, dass es jetzt mal so weit kommt, dass ich mal in einem YouTube-Video bin. Aber gut, so ändern sich die Zeiten. Und ja, folgt mir auf Instagram, OstblockMV Instagram. Ich poste immer mal ab und zu was, wenn ich es mal raushole, wenn es dann mal wieder losgeht mit Fahren. Anders habe ich euch ja nicht kennengelernt. Und ja, das war's. Ich hoffe, euch gefällt.